السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज अल्लाह ताला के फजल से Durch die Gnade Allahs beginnt heute die Jalsa Salana der Jamaat Ahmadiyya Kanada. Es ist die Segnung Gottes, dass jedes Jahr verschiedene Jamaats in der Welt in ihren jeweiligen Ländern die Jalsa Salana veranstalten. Weshalb wird dies veranstaltet? Der Grund ist, dass der verheißene Messias ﷺ durch das Geheiß Gottes die Jalsa Salana, den Grundstein für die Jalsa Salana legte und sagte, dass 3 Tage im Jahr in Guardian die Menschen sich versammeln sollten. Nicht deswegen sollen sie sich versammeln, weil sie auf irgendeinem weltlichen Jahrmarkt teilnehmen möchten, Spiel und Sport machen möchten und weltlichen Zielen nachgehen möchten. Nein, das alles sind nicht die Ziele, sondern der Grund für die Versammlung ist der, dass man sich im religiösen Wissen stärkt und dass man seine Erkenntnisse erweitert. Der Grund für die Versammlung soll sein, dass man in Gottes Erkenntnis voranschreitet. Was ist Erkenntnis? Wenn man Wissen über eine Sache besitzt, wenn man die Tiefe dieser Sache kennt, das bedeutet Erkenntnis. Welche Erkenntnis war es, in der fortzuschreiten der verheißene Messias ﷺ sich gewünscht hat? Er sagte, dass wir nicht bloß oberflächlich sagen, dass wir Muslime sind oder dass wir das Glaubensbekenntnis La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah rezitieren und aufsagen. Nein, vielmehr ist es unsere Pflicht, nachdem wir an den Islam geglaubt haben, dass wir in unserem Glauben voranschreiten. Der verheißene Messias ﷺ sagte, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wenn ihr dies lest und rezitiert, dann sollt ihr danach suchen, was Allahs Wesen überhaupt ist und was Allah von uns verlangt und wünscht. Allah, der Allmächtige, hat Pflichten. Welche Pflichten sind es, die wir Allah gegenüber haben und wie müssen wir diesen nachgehen? Wie müssen wir die Gebote Gottes verstehen? Und was sind die Wege, durch die wir die Gebote Gottes befolgen müssen? Wir haben den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als den Gesandten und Propheten Gottes anerkannt. Er ist der Khatamul Anbiya, das Siegel der Propheten.
dann ist es wichtig, seinen Geboten und seine Praxis zu kennen und dieser nachzugehen und die Wege suchen, wie man dieser Praxis nachgehen kann. Was war das Leben des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Die Erkenntnis darüber, wie kann man sich diese aneignen? Dazu hat Hazrat Aisha radiallahu ta'ala anha geantwortet, und diese Antwort ist die beste aller Erklärungen dazu, als jemand eine Frage stellte. Er fragte über das Leben des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und über die Art und Weise des Lebens. Da antwortete Hazrat Aisha radiallahu ta'ala anha: Hast du etwa nicht den heiligen Koran gelesen? Das, was der Koran sagt, war das Leben und die Praxis des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Es war jede einzelne Tat, war die Erklärung des heiligen Koran. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die Erkenntnis über ihn ist diese, die wir uns aneignen müssen, die jeder Gläubige sich aneignen muss. Dafür ist es wichtig, den heiligen Koran zu rezitieren und diesen zu verstehen. Der verheißene Messias al-Islam sagte, dass ein Sinn der Jalsa Salana darin liegt, dass wir in unserer Spiritualität voranschreiten. Wenn wir Erkenntnis erlangen und gewinnen, dann genügt es nicht, sich bloß durch das Wissen zu erfreuen, sondern es ist wichtig, dass wir auch in unserer Spiritualität und in unserer Praxis und in unseren Taten einen Fortschritt machen. Wenn wir keinen Fortschritt in der Spiritualität machen, dann bringt die Teilnahme an der Jalsa Salana nichts. Dann sagte der verheißene Messias al-Islam, eine Besonderheit der Jalsa Salana besteht darin, und jeder, der an dieser Jalsa teilnimmt, sollte versuchen, dieses Ziel zu erlangen, dass man sich gegenseitig kennenlernt und dass man nicht wie weltliche Menschen nur temporär sich kennenlernt, sondern jeder Ahmadi sollte mit seinem Ahmadi-Bruder in Liebe und Brüderlichkeit leben und eine Bindung der Brüderlichkeit aufbauen. Und diese Beziehung soll so fest und standhaft sein, dass nichts diesen Bund zerstören und kaputt machen kann. Dann sagte der verheißene Messias al-Islam weiter, ihr sollt in Gottesfurcht, Rechtschaffenheit, Taqwa voranschreiten. Das ist ein wichtiges Ziel der Jalsa Salana, und ohne dieses Ziel kann ein gläubiger Mensch nicht als wahrer Gläubiger bezeichnet werden. Was ist Taqwa? Taqwa bedeutet, dass das Wissen, das wir uns angeeignet haben, die Spiritualität und das Niveau der Spiritualität, das wir erlangt haben, dass die Liebe, die wir zu Allah und seinem Propheten entwickelt haben, die schöne Bindung, die wir miteinander gepflegt haben, dass wir diese für die Ewigkeit und für immer festigen und zu einem Bestandteil unseres Lebens machen. Das sind die Dinge gewesen, wofür der verheißene Messias al-Islam die Jalsa Salana gründete und sagte, dass jedes Jahr sich die Mitglieder der Jamaat in Qadian versammeln sollen, um diesem Zweck nachzugehen. Wie segensreich waren jene Jalsa Salana, in denen der heilige und reine Messias Allahs direkt teilnahm und die Jamaat unmittelbar ermahnte und ihnen Rechtleitung gab. Er erzog die Mitglieder der Jamaat. Er stillte ihren spirituellen Durst. Der verheißene Messias al-Islam. Nach ihm kann man zwar diese Dinge nicht wiederholen, denn sein Rang
Der Rang eines Propheten ist ihm vorenthalten und gemäß den Prophezeiungen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist er erschienen. Er ist gemäß den Versprechen Allahs erschienen. Ein Mensch, den Allah in Anhängerschaft und im Dienste des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam geschickt hat, um den Glauben wieder lebendig zu machen. Dieser Mensch hat einen besonderen und ausgezeichneten Rang, aber es ist eine besondere Gunsterweisung Allahs, dass gemäß seiner Vorhersage der verheißene Messias al-Islam sagte, dass nach ihm die zweite Manifestation erscheinen wird, nämlich das Khilafat. Dieses Khilafat wurde gegründet und durch das Khilafat der Ahmadiyya wurde die Mission des verheißenen Messias al-Islam vorangeführt und wird immer noch weiter nachgegangen. Und auch die Abhaltung der Jalsa Salana ist ein Glied dieser Kette. In Qadian nach dem Ableben des verheißenen Messias al-Islam begann das System des Khilafat in Qadian und in der Anwesenheit des Khilafat wurden 40 Jahre lang Jalsa Salanas abgehalten und als der Kalif der Zeit Pakistan verlassen musste, gab es in Rabwa, als er nach Pakistan auswanderte, gab es in Rabwa die Jalsa Salana und die Jamaat wuchs in jedem Lande, obwohl auch die Jalsas vor der Auswanderung von Qadian es schon Jamaats gab, vor allem in Afrika, wo es sehr standhafte Jamaats gab, die ihre Veranstaltungen und Jalsas durchführten, aber nach der Auswanderung gab es eine größere Festigung und jeder Tag, der kam und jeder Monat und jedes Jahr, das kam, war ein Fortschritt für die Jamaats außerhalb von Pakistan. Und die Feinde sahen diesen Fortschritt und begannen gegen die Ahmadis Unrecht zu tun und barbarische Gesetze zu erlassen und durch die Regierung wurden barbarische Gesetze gegen die Jamaat erlassen, weswegen der Kalif der Zeit auch aus Pakistan auswandern musste und eine große Anzahl von Ahmadis wanderte ebenfalls von dort aus. Hazrat Khalifatul Masih Rabi wanderte nach London aus und die Jalsas in London haben eine neue Dimension angenommen und wuchsen und auf der anderen Seite auch die Länder der Welt wuchsen, die Jalsas wuchsen und schritten voran in den verschiedenen Ländern und überall sehen wir heute, dass neue und eigenartige Farben und Wege geschaffen wurden, um die Jalsas in allen Ländern abzuhalten. Es kann nicht sein und es ist nicht möglich, dass eine große Anzahl von Ahmadis nach Qadian geht und es ist auch nicht möglich, dass alle Menschen dort sind, wo der Kalif der Zeit lebt. Deswegen, je mehr die Jamaats auf der Welt wachsen, desto wichtiger wurde es, dass in jedem Lande, egal wo es auch die Jamaat gibt, auf diesem Wege die Jalsas abgehalten werden. Genauso wie der verheißene Messias a.s. und zu seiner Zeit die Jalsas abgehalten wurden, dass mindestens einmal im Jahr der verheißene Messias a.s. uns dazu ermahnte, uns zu verbessern, zu reformieren und uns erzog und uns dazu aufrief, dass wir uns einmal im Jahr versammeln sollen, um diesem Zweck nachzugehen. Und sie sind auch heute genau aus diesem Grunde hier, dass sie diesem Ziel nachgehen, das der verheißene Messias a.s. formuliert hat.
Jedes Jahr versammeln sie sich für diesen Zweck. Und dieses Jahr haben sie sich insbesondere versammelt, um die Botschaft der Jamaat, hier in diesem Lande sind 50 Jahre vergangen. Es gibt auch Menschen, die anderer Meinung sind, aber es gibt Maßstäbe, die man setzen muss. Und seitdem die Jamaat hier registriert ist, sind 50 Jahre vergangen und wahrscheinlich sind die ersten Ahmadis schon viel früher hier gewesen. 1919 wird berichtet, sind die ersten Ahmadis hier gewesen. Wie dem auch sei, dieses Jahr feiert die Jamaat in diesem Lande ihr 50-jähriges Bestehen hier in diesem Lande. Aus diesem Grund hat Amir Sahib vor allem auch mit Nachdruck mich eingeladen, dass die Jamaat Kanada dieses Jahr aufgrund ihres 50-jährigen Jubiläums auch verschiedene Programme veranstaltet. Und auch diese Jalsa Salana wird, so war die Hoffnung, groß sein. Und deswegen lud er mich ein. Und wenn der Kalif der Zeit anwesend ist, dann kommen auch mehr Leute. Und deswegen sind dieses Jahr aufgrund meiner Ankunft aus verschiedenen anderen Ländern auch viele Menschen gekommen und kommen immer noch. Dieses Jahr sollten Sie, die hier leben, die Ahmadis, insbesondere haben diesem Jahr eine Besonderheit geschenkt und feiern dieses Jahr ganz besonders. Aber jeder Ahmadi sollte wissen, dass die Wichtigkeit dessen nur dann wirklich groß ist, wenn jeder Ahmadi, der in Kanada wohnt, versucht, dass wir, nachdem wir zu Ahmadis geworden sind, das Gelübde, das wir an der Hand des verheißenen Messias ﷺ geleistet haben, dass wir dieses Gelübde und dieses Bett erfüllen müssen. Die Erwartungen, die der verheißene Messias ﷺ an uns geknüpft hat, wir müssen diesen Erwartungen gerecht werden, sonst können die 50 Jahre oder mehr Jahre haben keine Bedeutung für uns. Ich habe bereits gesagt, dass aufgrund der Situation in Pakistan auch viele Ahmadis aus Pakistan ausgewandert sind, in verschiedene Länder gegangen sind. Und die meisten von ihnen sind aufgrund dieser Auswanderung hierher gekommen. Sie haben aufgrund des Bestrebens nach religiöser Freiheit sind sie ausgewandert. Und die Regierung hier hat ihnen deswegen Platz geboten und sie zu den Bürgern dieses Landes gemacht, damit sie in Freiheit ihren religiösen Pflichten nachgehen können. Deswegen ist es die Pflicht eines jeden Ahmadis, der hier lebt, dass er außer diesem Gelübde, dass er verspricht, dass er den Glauben Vorrang geben wird der Welt gegenüber, eine weitere große Verantwortung von ihm ist, dass der Sinn und Zweck, für den er ausgewandert ist, dass wir diesem Sinn und Zweck nachgehen. Wir müssen unseren Nachkommen sagen und zeigen, mit welcher Situation wir in Pakistan konfrontiert waren, und die Lage hier erwartet von uns, dass wir die wahren, dankbaren Diener Allahs werden und seinen Geboten nachgehen. Der verheißene Messias, dass wir, nachdem wir das Gelübde und das Bett mit dem verheißenen Messias geleistet haben, dass wir diesem Gelübde nachgehen und dieses erfüllen. Und eines dieser Versprechen lautet, dass wir die Herrschaft des heiligen Koran vollständig akzeptieren werden. In dieser Zeit wurde uns auf eine vollkommene Art und Weise, wurden uns diese Gebote durch den verheißenen Messias al-Islam erklärt und ausgeführt. Das müssen wir uns betrachten und uns anschauen. Denn der verheißene Messias al-Islam ist jener, es gibt keinen, der noch mehr
über Allah und den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und die Worte Allahs und des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kennt und verstanden hat. Niemand hat es besser verstanden als der verheißene Messias al-Islam. Er hat uns Rechtleitung gegeben auf eine Art und Weise, die wir befolgen müssen. Und nur dann können wir unseren religiösen Pflichten und den Worten Allahs nachgehen und unseren Geist erleuchten und unseren Glauben stärken. Dazu hat der verheißene Messias al-Islam uns unzählige Ermahnungen gegeben, die uns in Wissen und Taten voranbringen. Der verheißene Messias al-Islam hat, nachdem er das Treuegelübde von uns akzeptiert hat, erwartet der verheißene Messias al-Islam ein gewisses Niveau von uns. Und die Jalsa Salana wird genau deswegen veranstaltet, dass wir diesem Niveau nahe kommen und dieses Niveau erreichen. Deswegen sollte jeder Ahmadi dieses vor Augen haben, und vielleicht gibt es einige Menschen, die zwar zur Jalsa gekommen sind, aber vielleicht nicht vollkommen aufmerksam zuhören. Es gibt vielleicht Menschen, die auch erschöpft sind. Es gibt vielleicht auch Menschen, die müde sind und jetzt vielleicht auch gähnen, weil sie müde sind. Aber ich möchte Ihnen allen sagen, dass Sie alle konzentriert nun zuhören sollen, das, was ich Ihnen sagen möchte. Und sollten Sie mit voller Aufmerksamkeit zuhören und versuchen, diese 30, 40 Minuten, die Sie hier sitzen, sind nicht eine Sache, die Sie nicht aushalten können und die ein Mensch nicht aushalten kann. Deswegen hören Sie konzentriert zu. Und der Sinn der Teilnahme an der Jalsa Salana geht nur dann in Erfüllung, wenn Sie dem zuhören, was ich Ihnen sage, und auch dem zuhören, was Ihnen in den verschiedenen Reden auch gesagt wird. Es gibt viele Dinge, die gesagt werden, die unseren Glauben stärken und uns in unserer Spiritualität voranbringen. Und nur temporär Ausrufe und Nare zu rufen bringt nichts, sondern diese Dinge sollte man zu einem Teil des Lebens machen. Ich werde nun in den Worten des verheißten Messias al-Islam einige Dinge sagen, damit die Worte des verheißten Messias al-Islam unmittelbar in den Ohren der Menschen gelangen und in den Herzen Einzug erhalten. Und damit wir jene spirituelle Veränderung in uns hervorrufen können, die der verheißene Messias al-Islam von uns gewünscht hat. Der verheißene Messias al-Islam sagt an einer Stelle: Ich habe meine Jamaat sehr oft angewiesen, dass ihr euch nicht bloß auf das Bett verlassen sollt, das ihr geleistet habt, und ihr sollt den wahren Sinn dieses Gelübdes verstehen, denn solange, bis ihr dies nicht tut, könnt ihr nicht auf Erlösung hoffen. Jemand, der nur auf das Äußere achtet und denkt und zufrieden damit ist, dass ihr die Schale bekommen habt, jemand, der sich nur mit der Schale begnügt, der tut einen Fehler, denn diese Schale bringt ihm nichts. Ihr werdet von der wahren Frucht außen vor bleiben. Der vernünftige Mensch ist jener, der versucht, nach der Frucht zu trachten und diese zu bekommen und nicht sich bloß mit der Schale zufrieden gibt. Dann sagte der verheißene Messias al-Islam: Wenn ein Anhänger nicht seinem Meister folgt, dann kann die Heiligkeit des Meisters ihm nichts bringen. Wenn ihr das Bad geleistet habt und euch nicht verändert und euch nicht reformiert, dann und euch damit zufrieden gebt, dass ihr einen heiligen Meister habt und derjenige, an den ihr glaubt, dass er ein gesandter und heiliger Mensch Gottes ist, dann bringt diese Erhabenheit euch nichts. Er mag sehr erhaben sein und es mag richtig sein, aber der Anhänger kann davon nur dann profitieren, wenn seine Taten auch mit denen des Meisters übereinstimmen und er den Geboten des Meisters nachgeht. Der verheißene Messias al-Islam sagt weiter: Wenn ein Arzt einem Patienten ein Medikament verschreibt und dieser
dieses Rezept einfach bei sich behält, dann bringt dieses Rezept ihm überhaupt nichts, denn er wird nur dann etwas davon haben, wenn er dem folgt, was auf diesem Rezept steht. Wenn er dieses Medikament kauft und wenn er dieses Medikament benutzt, dann bringt ihm dieses Rezept etwas. Und er selber, der dieses Rezept entgegengenommen hat, tut nicht, was da drauf steht, und das bringt ihm dann überhaupt nichts. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt das Buch Kishti Nuh, die Arche Noahs, immer wieder lesen und euch dementsprechend verhalten und euch dementsprechend reformieren. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, Qad aflaha man zakkaha, wahrhaft Erfolg hat jener, der sich reinigt und der Gottesfurcht erlangt. Dann sagt der verheißene Messias, es gibt tausende Menschen, Diebe, Unzüchtige, Alkoholiker, unanständige Menschen, die behaupten, sie seien die Gefolgschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Aber sind sie in der Tat so, dass sie sich so bezeichnen können? Nein, niemals. Der wahre Gefolgsmann des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist jener, der vollständig den Geboten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam folgt. Dann sagt er über das Niveau des Bad an einer Stelle, es ist genauso jener, der vorgibt, das Bad geleistet zu haben und ein Gläubiger zu sein. Das muss er überprüfen und immer wieder wiederholen und überprüfen, ob ich vielleicht nur eine Schale geblieben bin oder ob ich auch von der Frucht gekostet habe. Wenn die Frucht nicht vorhanden ist, dann ist Glaube, Liebe, Gehorsamkeit, Bad und Lehre und Anhängerschaft und der Botschafter des Islams und der Anspruch des Islams, das alles ist nicht wahrhaft. Ihr sollt wissen, dass es Wirklichkeit ist und Tatsache ist, dass vor Allah nur die Frucht zählt und die Schale nichts wert ist. Ihr sollt genau wissen, ihr wisst nicht, wann der Tod euch ereilt, aber es steht außer Frage, dass der Tod kommen wird. Deswegen sollt ihr euch nicht mit dem Anspruch und dem Versprechen begnügen und euch damit zufrieden geben, denn das wird euch nichts bringen und nützen, solange der Mensch nicht verschiedene Tode auf sich nimmt und verschiedene Veränderungen in sich hervorruft und verschiedene Revolutionen in sich hervorruft. Solange kann er den wahren Zweck der Menschheit nicht erfüllen. Was sind diese Tode? Dass ihr nämlich die Weltlichkeit euch der Weltlichkeit entsagt. Vor allem in diesen Ländern ist auf Schritt und Tritt gibt es Bemühungen, euch von Allahs Wegen abzubringen. Man soll sich davor beschützen. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam weiter, schaut auf die Lage der Welt. Unser heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat durch seine Praxis gezeigt, dass sein Leben und sein Tod alles Allah gehören. Und heute sehen wir, dass es Muslime auf der Welt gibt. Und wenn man jemandem sagt, bist du Muslim, da sagt er Alhamdulillah, ich bin Muslim. Und das Glaubensbekenntnis jenes Propheten, das er liest, er kennt ihn nicht. Aber er, dieser Mensch, lebt nur für die Welt und stirbt nur für die Welt, so bis der letzte Atem kommt. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam weiter, sich damit zufrieden zu geben, ist nicht die Aufgabe eines vernünftigen Menschen. Einem Juden sagte ein Muslim, du sollst Muslim werden. Er sagte, du sollst nicht bloß auf deinen Namen, dich mit deinem Namen begnügen, dass du Muslim bist. Der Jude antwortete, du sollst dich damit nicht zufrieden geben. Ich habe meinen Sohn Khalid genannt und habe ihn vor dem Abend begraben. Er wurde Khalid genannt, aber Khalid bedeutet jemand mit einem langen Leben, aber er ist schon verstorben. Nur weil er Khalid heißt, heißt es nicht, dass er ein langes Leben bekommt. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt die Wahrheit suchen und ihr sollt euch nicht mit Namen begnügen. Wie schamhaft ist es, dass der Mensch
zu einem Gefolgsmann, zu der Gefolgschaft des größten aller Propheten gehört und ein Leben voller Unglauben und wie Ungläubige führt. Ihr sollt in eurem Leben das Vorbild des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam an den Tag legen und sonst nichts. Einmal gab es einige Personen, die zum verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam kamen und auch das Bad leisteten. Nach dem Bad sagte der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam und ermahnte der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam diese Personen mit einigen Ermahnungen und Ratschlägen. Und der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagte, nachdem der Mensch das Bad gemacht hat, reicht es nicht aus, dass er denkt, dass diese Jamaat wahrhaft ist und dass er deswegen Segnungen bekommen wird. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagte, ihr sollt zu rechtschaffenen Menschen werden, ihr sollt zu gottesfürchtigen Menschen werden und ihr sollt diese Zeit in Gebeten verbringen. Dann sagte er weiter, im heiligen Koran hat Allah neben dem Glauben auch die rechtschaffenen Werke aufgezählt. Rechtschaffene Werke bedeutet, dass nichts an Unfrieden damit vermischt ist. Ihr sollt wissen, dass immer Diebe vorhanden sind, die die Taten des Menschen bestehlen wollen. Was sind diese Diebe? Nämlich zum Beispiel Prahlerei. Wenn der Mensch etwas tut, dass andere dies sehen. Oder wenn er sich damit zufrieden gibt, dass er etwas Gutes getan hat oder rechtschaffen ist. Und unzüchtiges Verhalten und Sünden. Das alles lässt die Taten falsifizieren und falsch werden. Rechtschaffene Taten sind solche, die frei sind von Unrecht, Unzucht, Hochmut und die sogar frei sind von dem Gedanken, die Rechte anderer Menschen zu verletzen. Dann sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, genauso wie der Mensch im Jenseits sich beschützt, kann er im Diesseits dies tun. Ein Mensch, der sich selbst beschützt und rechtschaffen ist, kann sein ganzes Haus beschützen. Solange ihr nicht rechtschaffen seid, könnt ihr mit dem reinen Glauben nichts tun. Wenn ein Arzt ein Rezept verschreibt, dann meint er damit, dass ihr dieses Rezept verwenden sollt und die Medikamente kaufen sollt und diese zu euch nehmen sollt. Wenn ihr dieses Rezept nur bei euch behaltet, dann bringt euch dieses Rezept nicht. Ihr habt Tauba gemacht, also Reue gezeigt, und Allah erwartet von euch, dass ihr aufgrund dieser Reue, inwieweit ihr euch aufgrund dieser Reue reinigt. Nun ist die Zeit, dass Allah durch Taqwa den Unterschied machen möchte. Es gibt viele Menschen, die Gott gegenüber lästern und nicht auf sich selber schauen. Der Mensch begeht Unrecht gegen sich selbst und es sind die Unrechte seines Wesens. Aber Allah ist der Gnädige und Barmherzige und Gütige. Wenn der Mensch Schaden erleidet, dann erleidet er dies aufgrund seines eigenen Wesens, weil er Unrecht begangen hat. Allah ist nicht derjenige, der Unrecht tut, denn er ist der Barmherzige und Gütige. Dann sagt der verheißene Messias, es gibt Menschen, die über die Sünde Bescheid wissen, und es gibt Menschen, die auch gar nicht über die Sünden Bescheid wissen und so sehr den Sünden verfallen sind. Deswegen hat Allah für immer das Istighfar dafür genannt und dafür vorgesehen, ihr sollt Istighfar machen. Und wir sollten vor allem in diesen Tagen, wenn sie Gebete verrichten, das ist die Atmosphäre der Gebete, wenn sie Durud verrichten, sollten die auch Istighfar machen. Der verheißene Messias sagt, der Mensch sollte für jede Sünde, egal ob sie offensichtlich ist oder verborgen ist, egal ob er darüber Bescheid weiß oder nicht Bescheid weiß, egal ob sie mit Händen, Füßen, Ohren, Nasen, Augen, in jeder Hinsicht soll er Istighfar machen. Und ihr sollt das Gebet Adams rezitieren. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. O unser Herr, wir haben uns gegen unsere Seele vergangen. Wenn du uns nicht verzeihst und nicht barmherzig uns gegenüber bist, dann werden wir die Verlierer sein. Der verheißene Messias sagt, dieses Gebet ist in Erfüllung gegangen. Seitdem Allah dieses Gebet uns gelehrt hat, ist es schon in Erfüllung gegangen. Ihr sollt nicht das Leben in Unseriosität verbringen, sondern seriös sein und dieses Gebet rezitieren. Jener, der seriös ist im Leben und nicht sein Leben
vergeudet, kann hoffen, dass er beschützt bleibt von anderen Mächten. Jener Mensch, der sein Leben nicht vergeudet, über ihn kann man nicht hoffen. Über ihn kann man hoffen, dass er nicht in eine große Prüfung kommen wird. Keine Prüfung kommt ohne den Willen. Der Verheißene Messias sagt, ich hatte die Offenbarung bekommen, ein Gebet, Rabbi kullu shayin khadimuka Rabbi fahfazni wansurni warhamni. Auch dieses Gebet sollten wir sehr stark rezitieren. Einmal saß Maulvi Abdul Karim Sahib in einer Sitzung und sagte, Huzur, zum Verheißenen Messias, sagen Sie uns doch etwas über Brüderlichkeit und Liebe. Der Verheißene Messias sagte einige Sachen und einiges möchte ich davon präsentieren. Der Verheißene Messias sagte, ich bin aufgrund von 2 Gründen gekommen. Einmal sollt ihr die Einheit Gottes akzeptieren und annehmen und zweitens sollt ihr brüderlich sein. Ihr sollt jenes Vorbild zeigen, das ein Zeichen für die anderen Menschen ist. Das war es, was die Gefährten in sich entwickelten. Kuntum a'daan fa'allafa baina qulubikum, heißt es im Heiligen Koran. Ihr sollt wissen, dass die Brüderlichkeit und Liebe ein Zeichen Gottes ist. Ihr sollt wissen, solange von euch nicht jeder so ist, dass er für den Bruder das wünscht, was er für sich selbst wünscht, kann er sich nicht zu einem Mitglied meiner Jamaat zählen. Ihr sollt wissen, Argwohn zu vernichten ist ein Zeichen des Verheißenen Messias. Wird dieses Zeichen etwa nicht in Erfüllung gehen, der Argwohn wird verschwinden aufgrund des Verheißenen Messias. Der Verheißene Messias sagt, sicherlich wird dies in Erfüllung gehen. Warum seid ihr nicht geduldig? Solange einige in der Medizin gibt es dieses Prinzip, dass solange einige Krankheiten nicht geheilt werden, Dinge nicht passieren, durch mein Wesen wird eine rechtschaffene Jamaat gegründet werden. Und Angeberei und Prahlerei und Selbstverliebtheit sollt ihr weglegen. Diejenigen, die auf ihre Emotionen nicht Acht geben und kein Herr ihrer Emotionen sind. Und heute gibt es sehr große rechtschaffene Menschen, die das tun. Wenn ihr nicht mit eure Emotionen kontrollieren könnt und nicht in Brüderlichkeit leben sollt, dann sollt ihr wissen, dass diese Menschen sind Gäste von wenigen Tagen. Solange sie nicht ein großes Vorbild zeigen, sind sie nicht zu meiner Jamaat. Und solche Leute, die in meine Jamaat sich zählen, aber so sich nicht verhalten, sind wie trockene Zweige und sie werden abgeschnitten werden. Denn trockene Zweige saugen das Wasser auf, aber lassen nicht das Grüne am Leben, sondern schaden auch anderen Zweigen. Denn deswegen wird er nicht mit mir bleiben, derjenige, der sich nicht behandelt. Diejenigen Menschen, die Argwohn hegen, die in Streit sind, sollten sich fürchten. Das ist ein Grund der Furcht. Wenn wir in dieser Zeit an jenen Menschen geglaubt haben, der für unsere Reform gekommen ist, dann sollten wir auch versuchen, seinen Geboten nachzugehen und diesen Ermahnungen nachzukommen. Über die Menschlichkeit sagt der verheißene Messias al-Islam, was ist Menschlichkeit und was sind die Niveaus von Menschlichkeit und wie sollte ein gläubiger Mensch sein? Darüber sagte der verheißene Messias al-Islam, Insan, also Mensch, stammt von Unsan, also das heißt, dass er 2 verschiedene Beziehungen besitzt. Einmal die Beziehung zu Gott und einmal die Beziehung zum Menschengeschlecht und dass er liebevoll mit ihnen umgeht. Wenn beide Arten von Beziehungen in ihm vorhanden sind, dann kann er als Insan, also als Mensch bezeichnet werden. Das ist der Sinn und Zweck von Menschsein. Das ist es, was die Essenz der Menschlichkeit ist, dass ihr 2 Beziehungen eingehen sollt. Einmal die Bindung zu Gott und zum anderen, dass ihr die Pflichten gegenüber der Menschheit wahren sollt. Und wenn der Mensch diesen Rang erlangt, dann gilt er als Ulul Albab, also als Menschen, die vernünftig sind, die
richtige Vernunft besitzen. Ihr könnt Ansprüche erheben, aber vor Allah ist das alles unsinnig, wenn ihr dies nicht tut, wenn ihr nicht eine Bindung eingeht, eine liebevolle. Dann sagt der Verheißene Messias, dass Allah es zwar nicht verbietet, dass ihr in der Welt arbeiten sollt, sondern ihr sollt fleißig sein und arbeiten, aber der Sinn und Zweck soll nicht die Welt sein, sondern Allahs Wohlgefallen. Das sollte immer vor Augen bleiben. Wenn ihr versucht, die Segnungen der Welt zu sammeln und die Gunst, die Preise der Welt zu sammeln, sollt ihr auch euch bemühen, die guten und schönen Dinge des Jenseits anzustreben. Über dieses Thema sagt der verheißene Messias an einer Stelle, Allah hat dieses Gebet gelehrt, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Auch in diesem Gebet hat Allah die Welt genannt zuerst, Hasanatu Dunya, die im Jenseits auch zu den Gefälligkeiten und Wohlgefallen wird. Ihr sollt also auch in diesem Leben über die Hasanat des Jenseits nachdenken, also über die Gefälligkeiten und Segnungen des Jenseits und diese erstreben. Das alles geschieht schon in dieser Welt. Der gläubige Mensch soll, wenn er nach der Welt strebt, diese Dinge vor Augen haben. Ihr sollt die Welt nur dann anstreben, nur solche Dinge in der Welt anstreben, die zu guten Dingen führen, die zu rechtschaffenen Dingen führen und zum Wohlgefallen führen. Das sollt ihr anstreben und nicht, dass ihr anderen schadet, dass ihr die Rechte anderer nicht wahrt, dass ihr das Eigentum anderer nicht wahrt. Ihr sollt nicht etwas tun, was für andere schädlich ist, noch sollt ihr etwas tun, was im Menschengeschlecht beschämend sei. Wenn ihr so etwas tut, dann wird dies nicht euch im Jenseits zugutekommen. Wenn ihr dies aber tut und in der Welt gut umgeht, dann werdet ihr auch das Wohlgefallen im Jenseits bekommen, denn dann arbeitet ihr für Allah, für seine Menschen, für seinen Glauben und ihr gebt für diese Dinge auch aus. Dann sagt der verheißene Messias in unsere Jamaat tritt nur jener ein, der unsere Lehre, meine Lehre zu seinem Lebenszweck macht und diesem nachgeht. Aber jener, der nur sich so heißt und einen Namen sich gibt, das bringt ihm nichts. Er soll wissen, dass Allah diese Jamaat zu einer besonderen Jamaat machen möchte und kein Mensch, der in der Tat nicht Mitglied der Jamaat ist, er kann nicht bloß deswegen, weil er seinen Namen in diese Jamaat eingetragen hat, ein Mitglied dieser Jamaat sein, solange er nicht den Lehren der Jamaat nachgeht und solange er allen diesen Dingen nicht nachgeht, kann er nicht ein wahres Mitglied der Jamaat sein. Es wird eine Zeit auf ihn kommen, da wird er sich trennen. Deswegen sollt ihr versuchen, eure Taten gemäß dieser Lehre unterzuordnen, die euch gegeben wird. Taten sind wie Flügel. Ohne Taten kann der Mensch nicht in Richtung Spiritualität fliegen. Genauso wie Vögel fliegen, sind es die Taten, die spirituellen Taten des Menschen, die ihn zur Spiritualität führen. Und er kann diesen Zielen nicht nachgehen, die Allah für ihn festgesetzt hat. Die Vögel besitzen einen Instinkt und sie gehen diesem nach. Sie müssen das verwenden. Wenn die Honigbiene kein Nachsinnen und kein Nachdenken besitzen würde, dann könnte sie nicht Honig sammeln. Und genauso die Tauben, die einen Sinn besitzen und Briefe irgendwo hinbringen, diese müssen, in der vergangenen Zeit wurde dies immer verwendet und Tauben wurden für Briefverkehr verwendet. Und es gibt andere Aufgaben, die von den Vögeln genommen werden. Der Mensch soll also vernünftig sein und nachdenken, dass das, was er tut, ob dies gemäß den Geboten Allahs ist und gemäß dem Wohlgefallen Allahs ist oder nicht. Vor jeder Aufgabe sollt ihr darüber nachdenken, dass das, was ihr tut, dem Wohlgefallen Allahs entsprechen muss. Ob der Glaube euch das erlaubt, ob Allah euch das erlaubt, ob das erlaubt ist oder nicht.
Und nicht, dass ihr unerlaubte Dinge nutzt, um Weltlichkeit anzustreben. Wenn ihr das seht und vernünftig seid, dann ist es wichtig, auch mit den eigenen Händen etwas zu tun. Ihr sollt nicht nachlässig sein, aber es ist auch wichtig zu schauen, dass die Lehre richtig ist. Es kann auch passieren, dass die Lehre richtig ist, aber der Mensch aufgrund seines Unwissens oder aufgrund der Lüge anderer Menschen sich einem Trugschluss hergibt. Deswegen sollt ihr darüber nachdenken und dies überprüfen. Dann sagte Feisal Messias al-Islam, die Sache, wofür wir gesandt wurden, ist jene, dass das Feld des Taqwa frei ist. Ihr sollt Taqwa besitzen. Es ist verboten, anderes zu tun. Ihr sollt Taqwa in euch entwickeln, dann wird die ganze Welt mit euch sein. Jene, die Alkohol trinken oder zu deren Religion der Konsum von Alkohol mitgehört, sie bekämpfen die Rechtschaffenheit und sie können keine rechtschaffenen Menschen sein. Allah möge unseren Mitgliedern der Jamaat die Kraft geben, dass sie gegen die Sünden Kriege führen können. Das ist wahrer Erfolg und nichts kann besser sein als das. Ihr sollt überall schauen, in allen Religionen der Welt fehlt Taqwa und Rechtschaffenheit. Und die Weltlichkeit wurde zu Gott gemacht, zu Götzen gemacht. Der wahre Gott ist verborgen und der wahre Gott wird verspottet. Aber Allah möchte nun, dass er erkannt wird und dass die Menschen eine Erkenntnis über ihn besitzen. Jene Leute, die die Welt als Gott ansehen, können nicht solche sein, auf die man sich verlassen kann. Dann sagte der Feisal Messias al-Islam, eine große Strafe naht, eine große Strafe Gottes. Und diese Strafe wird zwischen dem Schlechten und dem Guten unterscheiden. Das wird ein Unterscheider sein. Und er wird schauen, was in eurem Herzen ist. Und wenn kein Unterschied mehr in eurem Herzen vorhanden ist, wenn jemand im Bett verspricht, dass er den Glauben Vorrang geben wird der Welt, aber aufgrund seiner Praxis dies nicht erfüllt und nicht treu ist, dann wird Allah sich nicht um ihn kümmern. Auch wenn Hunderte sterben würden, dadurch würde ich sagen, dass sie sich nicht gereinigt haben und er ist es, der euch Licht in der Finsternis des Herzens gibt. Und wenn ihr dies nicht tut, dann habt ihr von diesem Licht nicht bekommen und deswegen wurde die Person zerstört. Und auch heute sehen wir, die Lage der Welt versetzt uns in Sorge. Was das Ende der Welt sein wird, versetzt uns in Sorge. In den vergangenen Tagen sagte jemand, dass die Welt in Richtung Zerstörung sich ganz schnell bewegt. Und was wird mit uns passieren? Die Antwort hat der Feisal Messias al-Islam in eine seiner Strophen gegeben und gesagt, es ist ein Feuer, aber alle werden von diesem Feuer errettet werden, die eine Liebe und eine Bindung zu Allah, dem Allmächtigen, pflegen. Das ist es, was wir brauchen, dass wir unsere Bindung zu Allah stärken und dass wir die Pflichten gegenüber Gott einhalten und dass wir auch die Pflichten gegenüber den Mitmenschen einhalten, dass wir jenes Wohlgefallen und jene guten Dinge suchen, die gemäß den Prinzipien Allahs als Hasanat gelten, also als Gefälligkeiten gegenüber Gott gelten, und dass wir uns versuchen, vor schlechten Dingen zu beschützen, vor jenen schlechten Dingen, die in den Augen Gottes schlecht sind und Sünden sind, die Allah uns ganz offen im Heiligen Koran gezeigt hat und erläutert hat. Wir sollten, wenn wir an den Feisal Messias al-Islam glauben, uns sowohl in unserem Wissen, in unserem Glauben, als auch in unseren Taten festigen. Das ist es, was uns zur Erlösung führen wird. Und das ist es, das auch Allah gefällt. Sonst können diese 50 Jahre oder 75 Jahre oder 100 Jahre, die in den Jamaats gefeiert werden,
Ohne diese Revolution bringen diese Jubiläen überhaupt nichts. Die weltlichen Menschen geben sich damit zufrieden, mit diesen Jahreszahlen, aber die religiösen Gemeinden tun dies nicht. Wenn diese Freude kommt, weil wir den Geboten Gottes nachgehen möchten und Fortschritte gemacht haben bei den Geboten Gottes und noch mehr Fortschritte machen werden, dann ist dies eine Form der Dankbarkeit und auch erlaubt. Aber wenn unsere Schritte statt in Richtung guten und rechtschaffenen Dingen voranzugehen, nach hinten losgehen, dann ist dies ein Grund großer Sorge. Wir sollten diese Dinge, diese Aussagen des verheißenen Messias vor unseren Augen haben und uns mit den Geboten Allahs und des Propheten auseinandersetzen und versuchen, diese zu erfüllen und uns selber überprüfen, ob wir dies tun. Und wir sollten immer wieder uns dieser Selbstkontrolle unterwerfen. Wenn hier inshallah in der Jamaat 75 Jahre zu Ende gehen, mögen wir in der Lage sein zu sagen, dass das Versprechen, das wir geleistet hatten, dass wir den Glauben der Welt vorziehen werden, dass wir dieses eingehalten haben und Fortschritt erzielen werden und jetzt auch Fortschritt erzielen. Möge Allah alle dazu befähigen. Während der Jalsa-Tage, in diesen 3 Tagen, habe ich schon bereits gesagt, sollten Sie viel beten und in Gebeten verbringen und die Programme der Jalsa Salana von diesen profitieren und diesen zuhören. Möge Allah allen die Kraft dazu geben. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.